Okay, zurück bei Cat Quest. Beim Fatzki. Das ist da. Let's go, oder? Ach, vergiss es. Wo sind wir da? Sind wir am Benne, Bär, Miauta Genau. Was haben wir jetzt als Quest? Das wird wieder der Drache sein, genau. Sind wir nochmal an Nebenquests. Aber die Nebenquest sollte ich nicht machen. Das ist das Inventory. Mal durchschauen. Ja, was haben wir als letztes noch gekriegt? Sowas. Der da. Jetzt kommt es wieder reinkommen. Das ist wieder ein paar Tage her, wo ich es gespielt habe. Ja, komm gerade mal da, was wir haben. Was? Hey, hey, hey. Der zweite Katz-Weihnachtstag. Okay. Ein seltsames Monster hat unsere Katzweihnacht Geschenke gestohlen. Hilfe! Ein Geschenken stehlendes Monster? Ja, es erschien im Kreis und rannte in den tiefen Wald. Klingt wie eine Aufgabe für uns. Okay. Warte, der tiefe Wald ist schnurig gefährlich. Sehen wir uns erstmal um. Da. Oh, apropos, da könnte jetzt auch wieder rein. Was ich grad? Ich kann ja jetzt den Schlüssel haben für die Truhe. Jetzt, komm, let's go. Machen wir schnell. Muss ich trotzdem clearen? Ich glaube eigentlich nicht. Andererseits. Naja, gibt ja auch, oh, noch viele Erfahrungspunkte. Machen wir es, glaube ich, doch. Da haben wir schon Level 40, jetzt gerade danach. Ja, ich bin schon 40 alt. Oh. Und da haben wir schon die Kiste. Das ist sogar eine große. Uiui, natürlich. Täusche. Oha. Löwenkopf. Den vorerst mal gut. Entschuldigung. Falsche. Natürlich viel Angriff. Glaube ich ein bisschen ab, aber das dauert, oder? Ich weiß gar nicht, ich muss jetzt mal gerade testen, ob die irgendwie langsamer sind oder so. Siehst du? Nein. Ich glaube, kein Unterschied. Ja, dann wieso nicht? Nehme ich. Nehme ich ein XP, die hat sich gelohnt. Wow. Oh ja. Das war jetzt gut. Geräumt, let's go. Raus hier. Na, ich glaube, so die Höhlen nehme ich nachher wieder mit, wenn ich sie gerade sehe. Weil es hat ja wirklich gut sein. Miau, dort ist etwas. Vorsicht vor dem Monster. Da haben wir auch noch mal einen. Aber jetzt gerade mal zuerst. Das ist ein Geschenk. Es ist verschwunden. Warum? Ah, miaucht's nichts. Los, ich habe das Gefühl, dort ist etwas. Ich will aber da rein. Was ist das eigentlich? Ne, ich kann jetzt noch nicht ganz. Das ist gar nicht angekommen. Komm, gönnen wir. Gönn mir. Das geht ja eigentlich schnell. Wie gesagt, eigentlich müsste ich ja nur die Truhe holen. Da könnt ihr auch raus, weil das einsammeln bringt jetzt nicht allzu viel. Wow, 200. Eins schon. Ja, eigentlich wollte ich noch wirklich nur rein wegen der Kiste. Natürlich Spannung. Torns Hell. Ist das besser als Metallunterhose? Wo ist die? Ah, da. Auch nochmal Leben ein bisschen weniger, dafür Angriff um 32 nochmal offen. Schild ein bisschen minus 1, das kann ich verkraften. Angriff ist auf 26, Leben auch weniger. Level 20, der ist Level 25. Angriff ist natürlich. Nein, ich glaube, ich lasse tatsächlich vorerst. Mit dem. Mal schauen, wenn es sich vielleicht noch aufbessert. Dann eventuell ja. So aus. Das ein bisschen da. Ja, warte mal, was ist da noch etwas? Oh nein, einfach mal ein bisschen Stutz. Naja. Wird sich nicht rentieren, das noch zu holen, aber. Hey, ja. Machen wir halt. Der Angriff ist schon jetzt interessant. Mit dem anderen was noch. Was ich könnte schnell machen, ist anzuschauen. So, wo haben wir jetzt Gegner? Oh shit. Schade, ist auch nicht schlecht. Aua. Oh, weitergezogen. Ja, okay, das sollte gehen. Natürlich schon geil mit so viel. Aua, aua, aua. Lass mich jetzt schnell. Oh ja, nicht. Schnur wieder. Das nächste liegt eine Tatze zu. Ja, das geht. Oh, oh. Schnapp es! Schnapp dir eins! Ah, wenn wir diesen Dieb in die Pfoten kriegen. Fast geschafft. Hast du das gehört? Es kam von dort drüben. Dort drüben. Ah, guck mal, dort drüben. Ich will jetzt aber trotzdem beispielsweise Metallunterhose irgendwie für das Leben gern. Sieht auch geil aus. Das ist eine Schneekatze. Herr wird euch nun empfangen. Du meinst, der hinter all dem steckt? Pfot, ja, wir versohlen diesem Kätzchen den Hosenboden. Okay. Ihr müsst großen Respekt vor mir haben, der großen Weihnachtskatze. Du meinst Weihnachtspfote, richtig? Es gibt keine Weihnachtskatze. Erwähne nie mehr diesen Namen. Ich mache Katzweihnachten gerecht. Was ist los mit ihm? Also, wenn du die Weihnachtskatze bist, wer sabotiert dann die Katzweihnacht? Ich habe dafür gesorgt, dass Katzweihnachten auf ewig verflucht ist. Das würde die Weihnachtskatze nie tun. Schnurke. Die Katzen haben kein Katzenweihnachten verdient. Haben Hebe diesen Fluch auf, Schnurke. Warum versuchst du nicht, ihn zu brechen? Sieh selbst, wie niedlich diese Katzen sind. Jetzt raus! Er hat uns rausgeschmissen. Miau, warte. Sind diese Geschenke lebendig? Mir wurde befohlen, gegen euch zu kämpfen. Du machst dich wohl über mich metzig. Oh, shit. Okay, gut, dann schon mal gegen. Hey, Moment, die Kiste gelernt. Kämpfen, da ich doch mal. Ah, gut, genau das. Oh, schau da drüben. Du hebst endlich das Geschenk auf. Entschuldigung. Es ist nur eins. Oh miau. Wir müssen zurück mit dieser schlechten Neuigkeit. Warte. Da war nichts noch. Pinguin, der ist aber sehr hoch, sehr gut. Lassen wir erstmals. Ja. Nur auf der Durchreise. Tut uns schnurrig leid. Hier, wir haben nur ein Geschenk gefunden. Oh, und es ist für mich? Gut, zumindest einer von uns hat ein Geschenk. Nein, wir öffnen es alle zusammen. Dieses Geschenk wird unseres sein. Was passiert? Großzügigkeit. Der Kreis ist verschwunden. Deine Großzügigkeit hat dieses Reich Bauer. Schnurtastisch. Aber es gibt noch ein weiterer Kreis im Katzenhain. Nimm dies, bevor ihr losgeht. Oh. Knappenaxt hat sich verbessert. Auf zum Katzenhain. Er ist im Süden, auf der anderen Seite des Wassers. Katzenhain in der Nähe des Katzpitals. Er ist im Süden, auf der anderen Seite des Wassers. Miau. Okay. Miau, okay. Level 40. Oha. Da ist schon fast wieder voll. Dann schnell so. Ja, gut. Dann wollte ich jetzt noch mal schnell da schauen. Da. Nö. Nö. Nö, nö, nö. Ciao. Besser. Der Höhle funktioniert, der haben wir nicht. Ah nein, jetzt geht's wieder zum Drachen hinten. Ah. Aber etwas. Etwas haben wir da gerade gesehen. Level 15. Das sind die. Nein, warte mal, die waren hier. Jawohl. Säule. Ich weiß nicht, wieso ich alle mitnehme, aber ja, kriegt ihr wenigstens ein bisschen Erfahrungspunkte. Da, Kiste. Was werden wir hier haben? Ah, die, okay. Könnte langsam interessant werden. Nicht doch. Ja, nein, noch nicht. Sehe nicht, die Smoking-Rüstung da, die ich jetzt habe. Von der einen Insel. Ich glaube eh fast mal. Vorerst zumindest die beste sein. Also jetzt schnell schauen. Bitte echt jetzt, wie viel Stutz haben wir? 3500 bitte. Ich glaube, ich erhöhe mir die Magie noch mal ein bisschen. Also das Heal. Ich habe lange genug am Wasser gelebt, um zu wissen, dass man Mäusen nicht hat. Piratengesindel, alle von denen. Okay. Was kostet das? Ja. Nicht ganz günstig. Das war ein Moment. Falsche Taste. Diese Blitzmagie benutze zwei. Ja, könnte auch mal ein bisschen aufleveln. Aber Heil würde man sicher mitnehmen. Ein bisschen teuer, aber braucht es jetzt halt. Da jetzt noch ganze 3 Magien nicht. Vielleicht bin ich sogar mit denen zufrieden, die ich schon habe. 600, der zum Beispiel, hätte ich auch noch mal. Den nutze ich ja recht oft. Also wieso nicht? Momentan ein bisschen Stutz für das ausgeben, weil ich glaube, für die Kisten, bei der Schmiedin. Nicht unbedingt. Das ist noch eine gute Frage bei dem. Wenn das länger oder mehr, noch langsamer macht, dann sicher. Aber eigentlich nur mehr Schaden. Bringt's mir eigentlich nicht unbedingt. Ich nehme es mal gleich mit. War es gerade nur Level 1 gesehen, ist jetzt 2. Jetzt kurz schnell schauen. Unterkühlt deine Feinde und macht sie langsamer, ja. Aber jetzt noch langsamer oder einfach länger langsamer? Schon kann ich, ne? Der bringt grad auch nichts. Sorry, ich Ding. Brutzeit. Feinde links und rechts von dir brutzelt. Ist ja eigentlich nicht unbedingt nötig. Dann würde ich andererseits mal einig. Ich würde mal momentan ein bisschen Magie aufbessern, die sind ja recht schwach überall. Das eigentlich auch, aber ich weiß den Effekt nicht. Also wie gut der Effekt ist. Aber wie die letzte Folge oder so gesehen haben, mit den gegen die Kisten in der einen Höhle. Je nachdem, wenn ihr es schaut, hat der schon viel geholfen, das Verlangsamen von den Effekten oder bis sie angreifen. Aber ich kann es nicht einschätzen, ob es jetzt mehr ist. Ich könnte es jetzt mal mitnehmen und dann testen, sonst sind es jetzt halt 53 Grad nochmal für die Katze. Ja. Wir schauen auch mal mit. Muss ja jetzt nicht viel Sturz sonst nochmal ausgeben können. Vielleicht mal bald eine neue Magie oder so. Ist auch möglich. Das ist ja gar nicht mehr, hä? Ja, zumindest. Sonst haben wir noch mal ein paar Höhlen, die ich noch mitnehmen kann. Ja, dann haben wir da links im Dorf, aber das ist ja die Hauptquest. Autsch. Das ist da. Also die Hauptnebenquest da, glaube ich. Genau, das wollte ich jetzt mal zuerst warten. Andere Nebenquests zuerst machen. Zum Beispiel bei den Schmieden. Die nehmen wir jetzt gerade mal an. Weil eben da, ich kann jetzt noch reingehen. Also für solche bringt es mir eigentlich nicht so viel, die zu kaufen. Also ja, irgendeins vielleicht. Vielleicht hier und da, vielleicht nehme ich jetzt gerade nachher nochmal. Und die sowieso nicht, die haben wir jetzt bis jetzt gar nicht gebraucht. Irgendeins, wenn ich Katzmilliardär bin. Vielleicht. Ja. Bringt so ziemlich. Weil muss ich mega viel investieren, bis so etwas Nützliches dabei ist. Da, vier Schmiedemeister. In Ordnung, lass uns das Erz zu Kate bringen. Ihr seid zurück. Ich habe diesmal ein echt gutes Gefühl. Du gibst Kit das besondere Erz. Aha. Perfekt. Gebt mir noch eine Sekunde, um diese Rüstung zur richtigen Form zu bringen. Fertig. Oh, das war wortwörtlich eine Sekunde. Und wisst ihr was? Ich gebe euch beiden diese Rüstung. Zum Dank für alles. Beiden? Kids Rüstung. Level 5. 9, 9, 9. Ihr seid immer willkommen, hört ihr? Doch jetzt raus hier. Husch. Ich habe noch etwas zu hämmern. Ist gerade neue Quest? Nein. Was war das? Ich kann jetzt nicht sagen, die ist schon miserabel, aber zumindest mal anschauen. Aussehen tut sie nicht schlecht. Aber naja, vielleicht wird sie ja eigentlich schon mal gut, die Rüstung. Ja, ich fall immer wieder drauf ein, dass das jetzt wieder zum Drachen geht. Unter rechts nein. Dort oben hat eine neue Höhle mit der Kiste, also verschiedene sogar noch ein paar Kisten zum Holen in der Höhle. Das könnte ich, glaube ich, sogar machen jetzt, wo wir gerade nicht aktiv haben. Das bringt mir fast am ehesten noch was. So, noch schnell.